Für meine heutige anerfüllte Wünschemission bin ich früh unterwegs. Ich gehe zum Silas, der wohnt an Sursee. Von seiner kleinen Schwester weiss ich, dass er einen riesigen Wunsch hat, nämlich will er mal durch den Gotthardtunnel fahren in der Loki. Dass ich ihn überrasche, von dem weiss der Silas noch nichts. Er meint, heute gehe ich ganz normal in die Schule. Hallo. Hallo, da ist Anna. Ich habe ein Päckchen für den Silas. Bist das du? Ja. Ja, darf ich schnell raufkommen? Machst du mir auf? Ja. Danke. Hoi Silas. Da hast du es nicht gedacht, gell? Hoi Silas. Da haben wir die Linda. Hoi Linda. Dir auch? Bei dir auch alles gut? Wir haben heute eine Überraschung für dich. Ah, okay. Nämlich habe ich gehört, du seist mega Zugfan und Loki-Fan, gell? Du bist mein nächstes Opfer von Anna erfüllt Wünsche. Das ist dein Tag, hey. Oh, sogar noch schulfrei. Ja, du musst heute nicht in die Schule, sondern so cool! Dass der Silas ein riesen Fan von der Eisenbahn ist, das sehe ich auch an seinem Zimmer. Er hat sogar eine richtige Lokführerpfeife. Für unsere Überraschung gehen wir auf Luzern. Der Silas, der weiss bis jetzt noch nicht, wo das genau hergeht. Was denkst du, was machen wir? Ich würde jetzt mal sagen, vielleicht Richtung Verkehrshaus mit dem Voralpen-Express. Wäre eine Möglichkeit. Was würdest du am liebsten machen? Ein Vierstandsmitfahrt. Wo hin? Oh, durch den Gotthard-Basistunnel. Ich würde sagen, wir gehen mal zum Gleis und dann schauen wir mal, was es wird. Nicht dein Ernst! Ich habe noch nicht verraten. Wir gehen jetzt mal zum Gleis, Silas. Du fährst da vorne mit. Da vorne wartet der Lokführer, der Adi Blättler. Der nimmt dich mit. Voll cool. Dann fetzen wir durch den Gotthardtunnel. Ja! Schau, das ist der Adi. Hi. Hi. Sally. Das ist dein Plätzchen heute. Voll cool. Der Lokführer, der Adi Blättler, macht noch den allerletzten Check, bevor es losgeht. Jetzt können wir starten. Wir fahren über 2 Minuten. Wie fest freust du dich? Mega fest. Auf was denn am meisten? Ja, halt einfach auf den Gotthardtunnel. Ich bin noch nie dort durchgefahren, auch noch nie im Zug. Und jetzt kann ich sogar das erste Mal sogar noch im Führerstand. Das ist natürlich mega cool. Ich wünsche dir viel Spass. Silas, seine Schwester, die Linda, hat mir den Wunsch geschickt. Ich wollte wissen, warum. Ich wollte, dass ihm ein Traum von mir in Erfüllung geht. Und warum findest du, hat er das verdient, dass der Wunsch in Erfüllung geht? Also er ist eigentlich immer für mich da und er teilt alles mit mir, er macht alles für mich und er ist einfach mega nett zu mir immer. Mit unserem Zug kommen wir am Gotthard-Basistunnel immer näher. Was passiert gerade, Silas? Jetzt tut er eigentlich beschleunigen. Die Geschwindigkeit, die im Tunnel drin ist. Jetzt fahren wir dann gerade rein, hä? Silas, was meinst du? Das ist mega cool irgendwie. Es ist einfach die schnelle Geschwindigkeit und alles. Für dich als Lokführer, der das definitiv nicht zum ersten Mal macht, hat der für dich auch einen besonderen Reiz? Ich finde, es ist einfach der Fortschritt. Wenn man oben durchgefahren ist, habe ich vielfach gedacht, es wird etwa Zeit, dass der Tunnel kommt. Es hat mich immer fasziniert, dass man so ein riesiges Bauwerk fertiggebracht hat. Oder? Das ist eine tolle Sache. Mit knapp 190 km/h durch den Tunnel, da geht dem Silas das Herz auf. Kann ich mich dann nur noch ein bisschen bluffen in der Klasse? Einfach so in der Tessin und die anderen können schön in der Schule daheim sein und arbeiten. Jetzt sind wir draußen. Genau. Oh. Wow. Jetzt, hä? Hey, wir sind durch. Voll cool. Schnelle, rasante Fahrt, würde ich sagen. So, jetzt wären wir da. Silas, wie war es? Mega cool, wirklich. Ja, es hat mega Spass gemacht und ja. Der grosse Wunsch ist in Erfüllung gegangen. Linda sei Dank, danke. Falls du auch einen Freund oder eine Freundin hast, kannst du dich melden bei mir auf srfzambo.ch oder auch eine geschwisterte Überraschung gerne. Und auf srfzambo.ch gibt es auch noch ganz viele andere Überraschungen, die du reinziehen kannst. Ich freue mich, wenn du auch schon bald Teil bist von Anna erfüllt Wünsche. Bis gleich.